Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Es ist nicht morgen um 2, nein. Es ist Nachmittag, ganz, ganz eine normale Zeit. Ja. Nein, Quatsch, es ist bald morgen um 2 und ich kann nicht schlafen, wieder einmal. Ich habe gerade ein bisschen Starcoins aufgeladen, weil ich will mir nämlich auf meinem neuen Hauptaccount, der Gabrielle Space Girl, möchte ich mir jetzt ein paar Halloween-Rösser posten. Und ich habe jetzt 5240 Starcoins und genau das mache ich jetzt. Ich gehe jetzt ein paar Rösser posten. Ich habe schon ein paar rausgesucht, also ich werde mir nicht alle holen, sondern einfach nur ein paar. Genau, und dann würde ich sagen, let's go ab in die Festung vom Galoppierer. Ich glaube, es ist niemand um die Zeit online. Ausser, weil ich vorher auf dem Handy kurz reingegüchselt habe, sind da, glaube ich, schon ein paar. Da habe ich zwei andere Spieler gesehen. Aber ich bin ja wegen etwas anderem da. Nämlich wegen der Rösser. Also welche habe ich mir jetzt überlegt? Also auf jeden Fall Sodra kaufe ich. Dann die beiden da, weil ich finde die neue Hannoveraner mega toll und der ist halt einer, das Vampiros. Dann auf jeden Fall das Tombproof wird auch gekauft und der Bolt und Calliope. Ich hoffe, das langt. Also auf jeden Fall zuerst mal du, das ist ganz wichtig. Und Ausrüstung. Sind alle Level 1, oder? Also, du wirst gekauft, du wirst gekauft. Bei dir, obwohl, bei dir weiss ich noch nicht, du, du und du. Also der auf jeden Fall. Bei dir weiss ich schon, wie ich dich nenne. Der klar ist der Pumpkin King, Skeletros. Warum passt farblich auch perfekt. Ich habe einen Pulli von Nightmare Before Christmas in genau dieser Farbe. Und im nicht magischen Zustand ist er schwarz-weiß, genauso wie im Film. Ja gut, vielleicht ein bisschen grau, aber perfekt. Also du bist ein zeitloser Hengst und ich würde sagen, der Pumpkin King, das Turmhuf, ist gekauft. Das ist das erste Ross, das ich mir auf diesem Account kaufe, übrigens. Das Turmhuf. Hätte ich nicht gedacht, aber ja, dich können wir mal in den Stall schicken. Dann, so da und später dann Main. Das Laverna finde ich eben in diesem Zustand im nicht magischen extrem schön. Und das möchte ich unbedingt. Und, Moment, Crimson Shine. Das passt eigentlich so gut. Kicktail, gut, dann halt. Gibt es inzwischen Whale? Nein, gibt's nicht. Schade. Okay, wie nenne ich dich? Auf dem alten Hauptaccount auf der Gold Gate heisst du Violet Warrior, glaub's. Aber ich tue dich nach dem Zustand da benennen. Pineapple. Oh jö, der Pineapple Cupcake. Einfach nur der Cupcake. Cupcake, Cupcake, genau. Cupcake. Oh mein Gott, Erinnerungen. Ich habe mal jemand Cupcake genannt als Spitzname. Ja, komm, das ist super süß. Du bist ein Wallach, was soll's. Ein nachgewachsener Wallach ist das, der Cupcake. Ja. Und dann würde ich sagen, der Cupcake ist gekauft. Hoi Cupcake. Oh mein Gott, es passt. Voll. Der hat ja so etwas Rundes auf der Stirn. Warte schnell, wenn er jetzt so anschaut, sieht man das da ein bisschen? Wie ein Cupcake. Ab in den Stall mit dir. Gut, dann, wer will ich noch? Ich habe noch über 4000, das ist super. Das Calliope will ich. Holen wir zuerst mal das Calliope, das wird ich auch nur in diesem Zustand reiten. Und darum Zeppelin, tja. Was mit tja? Am Schluss. Gibt's noch etwas Tolles? Acha. Gibt's irgendwie etwas mit Chu oder Chu, Chang? Nein. I. Nein, gibt's nicht. Irgendein Hachi oder so. Nein, das geht nicht. Void Surprise. Was passt zu dem Ross? Zum Palomino. Karussell. Einfach nur Karussell wäre Karussell Innocent. Was habe ich da gerade Innocent gelesen? Okay. Einfach nur Karussell. Also auf dem anderen Account ist das D'Angela. Frag mich nicht, wieso das Horse so heißt. Aber Karussell einfach so an sich passt schon extrem. Weißt du, du bist ein zeitloser Hengst und dann würde ich sagen, der Karussell ist gekauft. Hallo, hoi du, hoi mein Grosser. Er ist auch mega schön in dem Zustand. So, einmal in den Stall mit dir. So. Dann das Audra kommt zuletzt, weil das wird ich dann reiten. Den Galvatier und Big Speed möchte ich noch unbedingt. Du bist der Blood wie auf dem Hauptaccount. Du bist auch zeitlos und dann hängst und dann würde ich sagen, es ist jetzt sehr schnell gegangen. Der Foreign Blood ist gekauft. Willkommen, Foreign Blood. Oh, cool, das leuchtet ja sogar. Gut, ich mir auch in den Stall schicken. Dann muss ich schauen, dass es noch für Sodra langt. Big ist gekauft, Calliope, der Galvatair. Ist halt cool, weil er halt ein Hannoveraner ist und eben, wie gesagt, ich liebe die neuen Hannoveraner. Aber der, ne, obwohl es geht. Okay, dann Sodra, ganz klar. Starfield. Du bist ein erwachsener Hengst, genau. Kaufe ich heute nur Hengst, oder wie? Gut, dann würde ich sagen, Starfield, also das Audra, ist gekauft. Willkommen, Audra, bis zuweilen Starfield. Hello. Ja, mein Charakter hat da sehr, sehr Freude an dem Ross. Ich tue mir jetzt reiten. Weil ich liebe Sodra. Gut, habe ich denn all, wo ich jetzt will? Duscream wäre eben auch mega schön, aber ich bin kein Fan von der Urpferd. Aber so, es sieht halt schon schön aus. Von der Farbe her. Ja, der Bolt will Roboter. Ah, aber da habe ich nicht mit hineingeplant. Gut, dann könnt ihr noch spontan den Spaceboy posten. Da in die Friese. Mist, auf welchem Level ist der? Nein, ich komme da gar noch nicht an. Nein, ich habe die Brücke noch nicht repariert. Oh nein. Egal, der verschwindet ja nicht, aber ich möchte unbedingt auf dem Account haben. Ach Mann, ich habe jetzt keine Lust zum Brücke reparieren. Also bitte. Auf welchem Level sind denn die Dinger da, die ich mir gerade geholt habe? Okay, was mache ich jetzt? Soll ich die Brücke reparieren oder die Aufnahme pausieren? Ich meine, ne gut, ich habe nicht genug Schilling. So, weißt du was, aber Futter langt jetzt eigentlich gerade nur so. Dann damit ich mal auf Level 2 aufbringen. Weißt du was, ich muss sie nicht füttern. Ich kann es auch einfach strickeln und auskratzen. Gut, und das Starfield ist Level 2. Yay! Okay, ich habe 7 Marken, das langt dann nirgends an. Oder gibt es auch irgendeine billige Ausrüstung, die gute Werte hat? Weil ich habe da keine Ausrüstung. Das passt zum Audra. Das ist plus 3, aber Level 9. Ich habe da ja gar nichts, weil das da könnte benutzen. Passt das zum Audra? Mir ist noch als Anfi extrem eingeschränkt, was gute Ausrüstung angeht. Zumindest das, da könnte ich. Oder ich muss als Darklands ausgehen und ich bin extrem sparsam damit sein. Soll ich mir die Ausrüstung kaufen? Nein, ich lasse es gescheiter sein. Ach, jetzt nur noch schnell da die Aufnahme passiert und die Brücke reparieren, wo zum Urfall hingeht. Und ja, dann sehen wir uns gerade wieder. Leute, ich habe die dümmste Idee überhaupt. Ich brauche es einfach in der Ausrüstung. Okay. Was kann denn der sonst tragen? Ja, kannst du überhaupt etwas tragen? Ich weiß nicht, wieso ich das mache. Ich weiß es nicht. Aber es ist jetzt schnell, schnell, damit ich zumindest ein bisschen Wert habe. Ich hätte das Jumpy mit einem Level 2 Ross. Aber ich mache das jetzt wirklich nur wegen dieser Quest. Ich mache es nur wegen dem. So ganz, ganz spontan, einfach so. Weil ich hasse die Quest über alles. Ich hasse die. Und ich will es jetzt nicht umsonst machen. Ich werde so letzte Wert, weil ich habe so dermaßen schlechte Wert. Ich habe gerade mal zwei Geschwindigkeit und die ist Level 18. Reveria. Reveria? Oh mein Gott, heisst nicht. Moment, ich muss etwas nachschauen. Ich muss etwas nachschauen. Nein, das heisst Riviera. Reveria. Was jetzt? Oh mein Gott, nein, Reveria, nicht Riveria. Aber das sind fast wie Rivella. Egal. Aber es ist ähnlich. Oh mein Gott, ich bin mich so blamieren. Weil, ja, wenn ich jetzt schon Level 9 wäre, hätte ich wenigstens da die andere Ausrüstung, die da. Aber ich bin noch nicht Level 9. Du bist 23 und was bist du da hinten? Schon relativ weit, 22. Ja, super. Wenn ich Glück habe, bin ich allein in einer Jumpy-Gruppe, weil ich mit Level 8 wird null Chancen haben gegenüber den anderen. Aber ich mach's nur wegen der Quest. Ich mach's nur wegen dem. Ich weiß nicht, ob ich es überhaupt schaffe, weil die werden 2 Minuten vor mir schon im Ziel sein und ich habe dann, wenn die erste im Ziel ist, habe ich nur eine Minute Zeit, bevor das Jumpy endet. Ich weiß nicht, ob ich das schaffe. Ich weiß es nicht, weil ich bin extrem langsam. Ich habe jetzt irgendwie keine Ahnung, wie viele Minuten am 23, also ich habe jetzt 5 Minuten gebraucht vom Moorland, dann nach Fircroft, knapp 5 Minuten. Und ja, ich habe mich so aufgeregt. Ich bin zuerst noch zum Mittelalterplatz gegangen, wegen dieser einen Quest, wo ich einfach über alles hasse. Genau, es wird so schlimm laufen. Aber ich mache es nicht zum Gewinnen, ich mache es nicht für andere. Ich mache es einfach nur, damit die Quest weg ist. Und gescheiter jetzt als nie. Also, ja, ist zwar eine extrem, extrem, extrem dumme Idee von mir. Weil beim nächsten CT hätte ich das auch können machen und dann nicht so oder so müssen machen. Aber hey. Ja. Okay, es ist 3:30 am Morgen. Ja, ich habe in der Zwischenzeit habe ich da den ganzen Bereich freigeschaltet. Ich habe die Brücke repariert, aber ich habe gemerkt, für den Friesen muss ich Level 9 sein. Ich bin so kurz davor. Genau. Darum kommt der Pferdekauf von dem nachher noch dazu. Das Taschenmensch könnte ich noch machen. Das wäre vielleicht noch gut. Oder Südhof. Okay, aber jetzt Jumpy. Irgendwie bin ich nervös, weil ich will mich so elend blamieren. Ich werde so elend Letzte werden. Okay, Leute, jetzt geht jetzt los. Ich werde elend verkacken. Nein, komm, das darf nicht wahr sein. Ich bin mit allen anderen in einer Level. Leute, ein Level 8. Mit einer Level 23 in einer Gruppe. Das ist doch nicht fair. Och Mann. Wieso können sie mich nicht einfach selber in eine Jumpy-Gruppe stecken? Ich habe gemeint, die können das aufteilen auf Level, aber ich meine, hallo, gut, Level 18. Die ist 10 Level über mir. Das ist jetzt schon letzte, oder? Alter, rein doch schneller! Obwohl, ja, ich bin letzte. Gut, bin ich langsam. Ei, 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 die haben mich jetzt schon alle überholt. Egal, egal. Aber dass um 3:30 am Montagmorgen noch so viele da sind, das ist schon ein bisschen beeindruckend. Ich hoffe einfach nur, dass ich es schaffe. Bitte zeigt, dass ich das schaffe. Gott, bin ich langsam. Ich will, dass ich das schaffe. Ich will es einfach nur abschließen. Mehr will ich nicht. Bitte lass mir den Gefallen. Oh, da hat einen Stern. Bitte lass mir einfach den Gefallen, dass ich es zumindest kann abschließen kann. Bitte sind nicht so schnell, damit ich das schaffe. Bitte. Oh Gott. Habe ich eins von 10 Lastwagen, die aneinandergereiht sind, oder wie? Okay, sie ist aber auch nicht so schnell. Auf jeden Fall schneller als ich. Okay, die ersten sind jetzt wahrscheinlich im Ziel jetzt dann. Und ich da komplett hinter. Mist, das geht ja nicht zuerst noch da durch. Ei, ei. Okay, Leute, wenn ihr im Ziel sind und nicht die Gruppe wegklickt, dann müsst ihr zuerst irgendwie eine Minute auf mich warten. Ja, ihr könnt jetzt jederzeit im Ziel sein. Gott, ich glaube, wir machen da durch. Hä? Aber hey, ja, ich habe jetzt eine Minute Zeit. Ihr könnt noch ein bisschen auf mich warten, es dauert noch ein bisschen. Egal, niemand kennt mich oder fast niemand kennt mich unter dem Namen, also ist nicht so schlimm. Ja komm, ich schaffe das. Ich kann es zumindest abschließen, das ist ja die Hauptsache. Ich jetzt nicht komplett verkacken. So. Gut, ich habe es geschafft. Das war der letzte, aber mir ist das selbst egal. Hauptsache, Starfield ist Level 3. Hui. Hauptsache, ich habe die Quest. Ich habe sie. Okay? Ich habe die Quest. Danke fürs Warten übrigens. Nein, die anderen beiden sind schon lange wieder weg. Die haben gar nicht erst gewartet. Aber hey, ich bin jetzt ganz, ganz spontan ein Jumpy geritten. Und jetzt schnell, schnell zum Mittelalterplatz, bevor ich nicht sie an. Aber hey, ich habe die Quest hinter mir. Das ist schon mal das Wichtigste, weil ich hasse die Quest. Okay, ich habe es geschafft. Juhui, meine Hassquest ist jetzt abgeschlossen. Ich habe sie hinter mir. Also komm schon, Starfield, hab ab. Ich bin so langsam. Dass ich so ein Jump überhaupt geschafft habe, überhaupt abgeschlossen habe, egal ob letzte oder nicht. So, was hast du zu sagen? Ah, ich has. Quest ist weg. Für immer und ewig. Ich muss sie nie mehr machen. Was ich da eigentlich? Weg damit. Ich will das Jump aus meiner Erinnerung löschen, okay? Ich habe es jetzt wirklich, wirklich, wirklich nur gemacht wegen dieser Quest. Weil jetzt habe ich sie hinter mir und muss sie nie mehr machen. Und ich schnack so. Was? Ich schnack schnell. Ich sag schnell am Spaceboy Hoi. So, die kaufe ich nachher. Aber es dauert noch ein bisschen, okay, mein Grosser. Ich werde dann noch ein bisschen weiter Quest, bis ich Level 9 bin, und dann geht es ab zum Pferdekauf. Okay, ich bin jetzt ein Level 9 und ich bin gerade am richtigen. Perfekt, es geht super. Ich bin Level 9. Yes! So, Spaceboy, ich komme. Ich bin sowieso gerade da, das sagt sich gerade perfekt. Ich kaufe mir nachher, glaube ich, so ein Welsh Pony, damit ich einfach das Pony habe auf dem Account. Aber welche meine passt zu dir? Ich glaube, die habe ich auf meinem alten Hauptaccount gehabt. Stimmt, ist halt richtig cool. Die da, die ist ja schön. Was passt am meisten zum Spaceboy? Wieso ist denn die gratis? Ja, cool, die ist einfach gratis. Aber die Standardmähne will ich nicht. Die will ich auch nicht. Ich schwanke zwischen der Stehmähne und der da. Ich nehme die Stehmähne. Sie dort. Nope, du bist der Space Boy. Ein erwachsener Hengst, genauso wie der Kiss. Nein, warte, der ist kein Hengst. Ups. Dann würde ich sagen, der Space Boy ist gekauft. Yes. Bye, Space Boy. Hello, ich habe für dich so viel gemacht, weißt du das? Darum tue ich dich jetzt reiten und wir schicken das Starfield jetzt in den Stall. Oh, der weiße Friese ist aber auch toll. Oh, mit der Mähne ist richtig schick. Ja, ich habe leider da den Tageslicht-Bug, weil eigentlich ist jetzt so da hinten, aber es wird einfach nicht dunkler. Ich will unbedingt den Sternenhimmel sehen. Zwar da auch noch ein bisschen, aber naja. So, Space Boy, dann muss ich mal verpflegen. He? So, dann gehe ich noch zum Bazar und hole mir das Welsh Pony, weil ich habe den Scheiß ins Auge gefasst, was mir mega, mega gefällt. Nämlich das Palomino. Finde ich mega schön und weil sie sehr rabattiert sind, kann ich mir mindestens eins kaufen. Und der Space Boy ist Level 2. Yay. Gut. Schnell schauen. Ach, es langt. Nein, es langt nicht für zwei. Er ist schon mega, mega toll. Ich finde das der perfekte Name für das Ross übrigens. Was ist 20 vor 4? Ich glaube es nicht. Und was, ich hatte nichts Besseres zu tun, als mitten in der Nacht so früh am Morgen Star Stable spielen, ein spontanes Jumpy reiten und Pferd kaufen. Ich habe nichts Besseres zu tun. Also Pony oder. Weil die mit besonderen Mähnen, hä? Nein, die Mähne finde ich am schönsten bei den Welshies. Nämlich habe ich gedacht, der da. Oder kann man Selle Français? Das könnte ich auch, weil sie sind ja mega toll. Also das Spaceship. Soll ich mir das Spaceship holen? Ich will halt nicht alles kopieren vom Account von Chris. Aber es ist halt schon cool, das ne Meteorite habe ich halt schon. Selle Français sind halt extrem toll. Ich finde den dann mega, mega schön. Oh mein Gott. Jö. Nein, ich hol mir das Welshie. Fertig. Aber der da ist halt mit dieser Mähne auch richtig schön. Das Schwarze. Nein, ich hol mir den da, so ganz spontan. Acacia Spark. Space Spark. Space Soul. Space Soul. Weltallseele. Oh mein Gott. Das ist ein Name für den Chris. Space Sky. Nein, Space passt da nicht. Duck. Ente. Du bist meine Ente. Jö. Sandrose. Oh mein Gott, ja, du bist Sandrose. Sandrose. Du bist aber eine junge Stute. Du bist die erste Stute auf dem Account. Dann würde ich sagen, Sandrose ist gekauft. Hoi Sandrose, mein erster Pony. Hello, ach jö. Oh, wie sie sich freut. So voll neugierig. Voll die neugierige Maus bist du. Oh, herzig. Gut, jetzt habe ich noch. Okay, ich kann mir jetzt sicher was mehr kaufen. Okay, ich habe noch ein bisschen über 300 Starcoins. Ich könnte mir noch ein Gen 1 Pony kaufen. Die Frage ist, ob ich das will. Okay. Da ist das Halloween-Portal und da voll die glückliche Musik. Okay, dann würde ich sagen, wäre es für heute gewesen. Wieder ein sehr spontanes Video mit Pferdekäufen und einem spontanen Jumpy, wo ich elend verkackt, nicht verkackt, aber ich habe sie abgeschlossen. Aber ich bin Letzte geworden. Aber das ist mir egal, weil hauptsächlich hat die Quest hinter mich gebracht. Und ja, dann würde ich sagen, hoffentlich hat euch das Video gefallen, hoffentlich kann ich euch ein bisschen unterhalten und so. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video oder im nächsten Live, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.